Israel, Adonai Eloheinu. Es brennt, Brüder, es brennt. Ach, unser armes, kleines Städtchen brennt. Böser Wind heult wild und zehret, schürt und nährt ein Flammenmeer. Schwarze Wolken, Feuerzungen, Feuer, Feuertaft. Und ihr steht und schaut nur um euch, Hände in dem Schoß. Unser Städtchen steht in Flammen. Ihr seid tatenlos. Es brennt, Brüder, es brennt. Ach, unser armes, kleines Städtchen brennt. Es haben schon die Feuerzungen das ganze Städtchen eingeschlungen. Schutt und Asche werden bleiben. Brüder, habt doch Mut. Rettet Häuser, rettet Leben, hebt sie aus der Glut. Löscht das Feuer, löscht die Flammen, löscht mit eurem Blut. Es brennt, Brüder, es brennt. Auch unser Land vom Feind umriegelt, brennt. Alle Kräfte muss man sammeln. Land der Hoffnung darf nicht fallen. Letzte Zuflucht muss bestehen. Leben muss das Volk. Rettet Heimat, rettet Hoffnung. Hebt sie aus der Glut. Dieses Land darf nie vergehen. Löscht mit eurem Blut. Es brennt, wacht auf, es brennt. Die ganze Welt vom Feind umriegelt, brennt. Glaubt nichts, wär nicht eure Sache. Hört ihr das Gewölbe krachen? Seht ihr, wie die Flammen züngeln? Feuer, feuertaft! Und ihr steht und haltet Reden, Hände in dem Schoß. Unsere Erde steht in Flammen, bleibt nicht tatenlos. Die beiden ersten Strophen dieses Liedes entstanden vor 30 Jahren im Krakauer Ghetto. Die beiden letzten wurden vor einigen Wochen in Wien dazugeschrieben. Trotzdem fügen sie sich leider nahtlos aneinander. Der Ruf um Hilfe, so alt wie die Menschheit selbst, wird immer stärker, immer verzweifelter. Es brennt, Brüder, es brennt. Wir sind es, die tatenlos zusehen, glücklich, dass nicht diesmal wir die Opfer sind. Aber immer und überall gibt es eine kleine Gruppe derjenigen, die mit ihrem Blut den Brand zu löschen versuchen. Aufstand der Aussichtslosigkeit zum Trotz. Darin liegt immer Hoffnung. Sage niemals, du gehst den letzten Weg. Sage niemals, du gehst den letzten Weg. Die Wolken haben den Sonnenschein verdeckt. Die Wolken haben den Sonnenschein verdeckt. Und
wir sind da. Vom grünen Palmenland bis Wälder weiß verschneit. Wir kommen an mit unserem Schmerz, mit unserem Leid. Und wo ein Tropfen unseres Blutes fiel wie Korn, dort wird der Aufstand sprießen, Mut wird blühen und Zorn. Das Licht von morgen gibt uns heute seinen Schein. Und unser Gestern wird verschwinden wie der Feind. Und wenn die Sonne schon für uns nicht mehr glüht, eine Parole für die Nächsten bleibt dies Lied. Das ist ein Lied mit Blut geschrieben und mit Blei. Das sang kein Vogel in dem blauen Himmel frei. Das sang ein Volk, als es in Schutt und Feuer stand. Lied auf den Lippen und Gewehre in der Hand. Sage niemals, du gehst den letzten Weg. Die Wolken haben den Sonnenschein verdeckt. Und unser Tag, der siebte Tag, kommt einmal nah. Und unser Schritt wird lauter klingen, wir sind da. Und unser Tag, der siebte Tag, kommt einmal nah. Und unser Schritt wird lauter klingen, wir sind da. Viele haben nur geweint, weinen kann ich nicht. Da nahm ich meine Waffe. Ich ging, keiner weiß wohin, meinen Weg kennt nur der Wind und wer ihn weiß. Verwischte nach mir die Spuren. Hatte 100 Namen schon, denn mein Name ist Million. Freiheit heiße ich. Und mein Land, das heißt Frankreich. Ich verlor den Mann, den Sohn, mein Freund fiel, ich kam davon, nun bin ich allein. Vor mir stehen die Feinde. Es brennt alles weit und breit, einmal wird mein Land befreit, dann vergisst man uns.
Es bleibe nun die Gräber. Es bleibe nur die Gräber. Wien ist die Stadt der Psychoanalyse. Die Nazis hatten das Nest der Psychoanalyse, wie sie es nannten, ausgeräuchert. Sigmund Freud, bereits von der Todeskrankheit gezeichnet, erhielt erst die Erlaubnis zur Ausreise, nachdem er die schriftliche Erklärung abgegeben hatte, es sei ihm nichts geschehen. Sigmund Freud schrieb dann noch mit der Hand dazu: Ich kann deshalb die Gestapo jedermann wärmstens empfehlen. Die Wahrheit ist, man hat mir nichts getan. Ich darf schon lang in keiner Zeitung schreiben. Die Mutter darf noch in der Wohnung bleiben. Die Wahrheit ist, man hat mir nichts getan. Ich fahre wie früher mit der Straßenbahn und gehe fast unbehelligt durch die Gassen. Ich weiß nur nicht, ob sie mich gehen lassen. Die Wahrheit ist, man hat mir nichts getan. Es öffnet sich mir in kein Land die Bahn. Ich kann mich nicht von selbst von hinnen heben. Ich habe einfach keinen Raum zum Leben. Die Wahrheit ist, man hat mir nichts getan. Menschen sind wir einst vielleicht gewesen oder werden es eines Tages sein. Wenn wir gründlich von allem gelesen, aber sind wir heute Menschen? Nein! Wir sind der Name auf dem Reisepass. Wir sind das stumme Bild im Spiegelglas. Wir sind das Echo eines Phrasenschweifs und Widerhall des steten Widerhalls. Und Widerhall des steten Widerhalls. Längst ist alle Menschlichkeit zertreten, waren wir doch nicht den leeren Stein. Wir in unseren tiefen menschlich Städten sollten uns noch Menschen nennen. Nein! Wir sind der Straßenschlag der großen Stadt. Wir sind die Nummer im Atasterblatt. Wir sind die Schlangen vor dem Stempelamt und unsere eigenen Schatten allesamt. Und unsere eigenen Schatten allesamt.
die junge österreichische Geigerin Alma Maria Rosé wurde im KZ Auschwitz sehr oft von der SS gezwungen, aufzuspielen. Eines Tages zwang man sie zu spielen, als ein Lastwagen mit Frauen und Kindern in die Gaskammer fuhr. Alma Maria Rosé nahm ihre Geige, sprang auf den Lastwagen und fuhr freiwillig mit ihren Schicksalsgenossinnen in den Tod. Und sie spielte. Sie spielte das große Lied der Freiheit, die Marseillaise. Du liebe Marion, es ist still noch, es ruht das Bataillon. Der Kampf fängt gleich an, bleib noch bei mir. Schneid ab deinen Zopf, nimm das Gewehr, stülp den Helm auf den Kopf. Sag noch, dass du mich liebst, bleib bei mir und schieß bei den Kanonen, sah ich dich zum ersten Mal unter den Kanonen. Trennt uns Feuer, Blut und Stahl, Freunde stehen hinter uns beisammen. Gegen uns die Salven Todesflammen. Auf Barrikaden, über Barrikaden, Arm bei Arm. Und wenn du mich findest, die Tote im Schnee, dann zögere nicht, schließ die Reihen und geh. Geh weiter zum Kampf und schieße für zwei. Und dann nimm eine andere aus unserer Partei. Bei den Kanonen sah ich dich zum ersten Mal unter den Kanonen. Trennt uns Feuer, Blut und Stahl, Freunde stehen hinter uns beisammen. Gegen uns die Salven Todesflammen. Auf Barrikaden, Barrikaden, Arm bei Arm. Zeit lindert, Zeit verschleiert, mildert jeden scharfen Schliff.
Und die Menschen, die vergessen, nennen sich dann objektiv. Der Faschist wird reingewaschen und kriegt einen Glorienschein. Und ich werde aufgefordert, endlich objektiv zu sein. Sieht vielleicht das Urteilsopfer seinen Henker objektiv? Oder sieht ein Polizist den Demonstranten objektiv? Oder sehen die Diktatoren den Dissidenten objektiv? Sieht vielleicht der Alfons Dahlmer Weltgeschehen objektiv? Objektiv, das heißt nicht menschlich. Objektiv, dank ihrem Bau, sind die Fotoobjektive, auch die nicht ganz genau. Doch ein Mensch, der lebt, der atmet, der seine Gedanken hat, selbst Subjekt, wird nie zur Sache, nie zum Fotoapparat. Sieht vielleicht der Mautner Markov die Gewerkschaft objektiv? Sieht vielleicht Kardinal König Jesus Christus objektiv? Oder sieht der Staberl irgendetwas objektiv? Sehen vielleicht die Rechtsradikalen diesen Abend objektiv? Solange die Zeugen sprechen, solange die Asche spricht, solange es unser Krieg war und nicht der Trojanische Krieg, solange die Mörder leben, werde ich, was mich betrifft, weiter warnen, weiter kämpfen. Denn ich bin nicht objektiv. Schlag ein, viele sind stark. Weißt du, was einstens war, nur Sklaverei? Klingt es nicht wunderbar, der Mensch ist frei. Wahrheit bleibt immer wahr, sei auch dabei. Willst du mein Bruder sein, hier meine Hand, schlag ein. Viele sind stark. Weißt du, was dann geschieht, wenn es gelingt? Erringt, wenn unser Freiheitslied jedermann singt. Du wirst mein Bruder sein, hier meine Hand, schlag ein. Viele sind stark. Weißt du, was dann geschieht? Im Kampf um die Profite, da sind sie groß.
Doch wie's den Arbeitern geht, ist ihnen egal. Doch heut kämpfen auf der Straße viele lachende Genossen, Mädchen mit der roten Fahne, die Arbeiter und Studenten, die Arbeiter werden siegen. Nieder mit der Klassenschule, wenn wir fest zusammenhalten, schlagen wir die Kapitalisten, wir besetzen die Fabriken, wir besetzen ihre Häuser, wenn die wollen uns behindern, schlagen wir sie in die Fresse und wir werden mutig kämpfen. Auch wenn sie mit Bomben schmeißen, bauen wir mit den Barrikaden eine Front für die Revolte. Vorwärts, vorwärts, Genossen, es ist Zeit für die Revolte. Wer bis heute nicht dabei war, der geht bald an uns aus Wald. Doch mal kämpfen auf der Straße viele lachende Genossen, Mädchen mit der roten Fahne, die Arbeiter und Studenten, die Arbeiter werden siegen. Nieder mit der ganzen Schule, wenn wir fest zusammenhalten, schlagen wir die Kapitalisten, wir bestreichen die Fabriken, wir besetzen ihre Häuser, wenn die Bullen uns verhindern, schlagen wir sie in die Fresse und wir werden mutig kämpfen. Auch wenn sie mit Bomben schmeißen, bauen wir mit den Barrikaden eine Front für die Revolte. Vorwärts, vorwärts, kämpft Genossen, es ist Zeit für die Revolte, wer bis heute nicht dabei war. Mein Schlaf hat seine Ruder zerbrochen. Ich kann nicht fliehen. Am dunklen Ufer erwarten mich nächtliche Richter. Ihre Gesichter sind nicht tot. Ihre Augen leuchten wie damals, als wir beim Manifest die Zukunft träumten und sie mit bloßen Händen umfassten. Sie mussten sterben. Sie sind geblieben. Oder bin ich es? Ich, deren Erbe? Ich bin für die Vergasten, für die Erstickten, für die Ertränkten in Stutthofs Meer im grünen Wasser. Für junge Träume. Junge Leben eben begonnen, für die Zerschmolzenen, die Zerstaubten in 6 Millionen. Nachts kann ich nirgends fliehen. Sie stehen Wache, fragen, wer bist du? Fragen, wie kämpfst du für unsere Sache? Du solltest unsere Träume tragen dein ganzes Leben. Was hast du von uns? Was hast du für uns den Menschen gegeben? Wann hast du uns verloren? Wo hast du uns vergessen? Man kann vor uns nicht fliehen. Du selbst weißt es am besten. Nachts, ich ersticke in meinem Bett. Ich kann nicht weiter. Ich bin geblieben. Ich habe verloren. Ich bin gescheitert. Gebt mir den Schlaf. Geht in die Nacht und kommt nie wieder. Es ist vorbei. Man log uns an! Ich bin so müde. Die Fensterkreuze leuchten im Dunkeln. Ich bleibe wach. Tausende Stunden, schwärzeste Stunden hat jede Nacht. Dann kommt der Tag mit kleinen Sorgen, ohne Belang. Ich bin an der Erinnerung unheilbar krank. Oh Mama, oh Mama. Die doll.
Sagt mir, meine Eltern, sagt mir, meine Lieben, was gebt ihr mir für mein Leben mit? Eine kleine Bibel, einen schnellen Wagen oder eine Stange Dynamit? Eine kleine Bibel, einen schnellen Wagen oder eine Stange Dynamit. Eine Umfrage hat jüngst ergeben, dass sich Eltern bei ihren Kindern vor allen Dingen Höflichkeit, Sparsamkeit und Gehorsam wünschen. Glück und Zufriedenheit wurde nicht erwähnt. Sagt mir, meine Eltern, sagt mir, meine Frommen, wozu muss ich lernen das Gebet? Gott ist weit und hilflos, menschennah und grausam. Schneller geht, wer über Leichen geht. Gott ist weit und hilflos, menschennah und grausam. Schneller geht, wer über Leichen geht. Sagt mir, meine Eltern, sagt mir, meine Guten, was sprach ihr von Anstand und Moral? Schurken über Schurken, Diebe über Diebe, ein Mensch ist dem anderen ein Schakal. Schurken über Schurken, Diebe über Diebe, ein Mensch ist dem anderen ein Schakal. Bei uns hat jeder Freiheit. Bei uns hat jeder die Freiheit, geboren zu werden, auch gegen den Willen seiner Mutter. Bei uns hat jeder die Freiheit, eine Schule zu besuchen, die überfüllt ist. Bei uns hat jeder die Freiheit, eine geräumige Wohnung zu mieten, falls er genug Geld dazu hat. Bei uns hat jeder Künstler die Freiheit, im Fernsehen aufzutreten, falls er keine eigene Meinung hat. Bei uns hat jeder die Freiheit, von der Freiheit zu träumen. Sagt mir, meine Eltern, sagt mir, meine Weisen, ihr habt doch die Liebe mir erklärt. Alles ist zu kaufen. Jeder nennt den Preis nur. Liebe, meine Lieben, ist nichts wert. Alles ist zu kaufen, jeder nennt den Preis nur. Liebe, meine Liebe, ist nichts wert. Sagt mir, meine Eltern, sagt mir, meine Treuen, ihr wolltet doch immer bei mir sein. Jeder macht ganz einsam seine Lebensreise, unter Freunden ist man auch allein. Jeder macht ganz einsam seine Lebensreise, unter Freunden ist man auch allein. Der Wiener Psychiater Erwin Ringel behandelte in den letzten 3 Jahren 466 Kinder und Jugendliche, die aus Angst vor den Eltern oder aus Angst vor der Schule aus dem Leben scheiden wollten. Sagt mir, meine Eltern, sagt mir, meine Liebe, wozu habt ihr mich zur Welt gebracht? Schenkt mir zum Geburtstag eine Fahrt ins Nirgends, weint nicht um ein Leben, das zerbrach. Schenkt mir zum Geburtstag eine Fahrt ins Nirgends und sagt mir zum Abschied gute Nacht.
Häftlingsnummer 82128, Konzentrationslager Stutthof. Ich bin eine Nummer. Wie die anderen Nummern liege ich am Fußboden und stinke. Die Genossinnen fanden für mich einen Bleistift, einen Halm, um nicht zu versinken. Sie erwarten von mir ein Gedicht wie einst über uns, über Lenin, über Stärke. Ich kann heute höchstens ein Stück Brot besingen und den Hunger, an dem ich verrecke. Ich habe die Krätze, verfaule lebendig. Läuse kriechen über mein Gesicht. Für euch, die jetzt in den Wäldern die Gewehre laden, für euch schreibe ich den Todesbericht. Ich bin Genossen 16 Jahre alt und ich kann nichts um mich begreifen. Aus meinem Vater haben sie Seife gemacht und ich wusch mich mit dieser Seife. Ich hatte meine Freunde, Nachbarn, meine Tanten. Ich hatte meine große Liebe. Am Lagerhimmel hängt eine fettige Wolke. Das ist von den meinen geblieben. Ich hatte zwei lange blonde Kinderzöpfe. Mein Schädel ist abrasiert. Ich hatte die verschämte junge Weiblichkeit. Nun bin ich keine Frau. Ich bin ein Tier. Doch ich schwöre auf Millionen der Gekreuzigten, auf meinen Hass, auf Hunger und Angst. Ich werde überleben, um laut auszuschreien meine Zeugenaussage, meine Mordbilanz. Die Berge der unnützen Schuhe, Armeen der verkohlten Leichen, die Schreie, Mamme, Mutti, in allen Sprachen die gleichen. Das Heulen der Mütter, die Tonnen der goldenen Zähne, die Peitschen, die Stiefel, die Stöcke, die fette Stutthofsche Erde. Ich muss überleben, um weiterzugeben das Ziel. Tod den Faschisten. Den Hass, der mich verbrennt. Ich werde überleben, denn ich bin kein Mensch mehr. Ich bin nur mehr ein Zeuge. Ich bin ein Testament. Stille. Keine Lichter, keine Stimmen. Und die Nacht bedeckt die Spuren sanft. Alte Leute, junge Komsomolzen, Partisanen ziehen in den Kampf. So, ja, war nicht mehr als 17 Jahre alt und man glaubt, wär schön, so jung zu sein. Zwei Granaten bannte sie um den Gürtel, zwei Granaten nahm sie für den Feind. Zwei Granaten nahm sie um den Gürtel, zwei Granaten nahm sie für den Feind. Brannten entgleisten Zügen, die Faschisten wussten keinen Rat. Stolz war die Abteilung auf die Soja, auf den jungen, tapferen Soldat. Stolz war die Abteilung auf die Soja, auf den jungen, tapferen Soldat. Es war Winter, weiß waren die Felder, als der Feind sie plötzlich überfiel.
als wir so ja auf den Galgen fanden, war es im verbrannten Dorf sehr still. Stets nach vorne, statt zu weinen, schwöre mir den Schwur, niemals wird dein Platz im Kampf der sein, viele tausend folgen deiner Spur. Niemals wird dein Platz im Kampf der sein, viele tausend folgen deiner Spur. Die Programme der Parteien sprechen von Massen und Menschheit, nicht von den Menschen. Die Parteien der Massen, die die Macht ergreifen, scheitern an den Menschen. Ich sehe es, will schreien. Man sagt mir, sei still, das schadet der Partei. Ich schweige und ersticke an Atemnot. Man sagt mir, das Ziel heiligt die Mittel. Aber ich sehe, die Mittel vernichten das Ziel. Nein. Ich werde Nein sagen, wenn ich Nein fühle, ohne einen Beschluss abzuwarten. Ich werde Ja sagen, wenn ich Ja verstehe, ohne im Programm nachzublättern. Der Freiheitsrahmen des Einzelnen ist eng. Erst wenn wir lernen, ihn zu sprengen, erst dann sind wir Menschen der Freiheit würdig. Wie halten die Menschen das Weinen aus, das jahrelang pausenlos rinnt, bergauf und bergab und ins Meer hinaus und immer von vorn beginnt. Das Weinen der zwei, die sich sehnen, das Weinen der Toten im Traum. Es fließen und fließen die Tränen vergeblich und schwer in den Raum. Man weint auf den Feldern im Sonnenschein, man weint in den Nischen zu Haus. Die Jungen, die Alten, die Kinder, wie halten die Menschen das Weinen aus? Arbeiter weinen und Bauern, laut wird geweint oder stumm. Viele beginnen zu trauern, ohne zu wissen warum. Spielende weinen beim Lachen, Sterbende weinen sich tot, viele beim ersten Erwachen weinen um klägliche Sachen, wie ums tägliche Brot. Und ich frag voller Not, sind wir völlig verrot? Wie halten die Menschen das Weinen aus, das jahrelang pausenlos rinnt? Bergauf und bergab.
den Jahren 1938 bis 1945 wurden 2700 Österreicher als aktive Widerstandskämpfer zum Tode verurteilt und hingerichtet. Das weinende Sein, die sich sehnen. 9687 Österreicher starben in Gestapo-Gefängnissen. 65.459 österreichische Juden starben in Ghettos und Konzentrationslagern. 24.424 ungefähr 380.000 Österreicher, die in der deutschen Wehrmacht dienten, kehrten nicht heim. Das sind die Ziffern für Österreich. Der ganze Welt folgte der Zweite Weltkrieg um 60 Millionen Tote. Wie halten die Menschen das Weinen aus? Und immer noch dröhnen am Himmel die tödlichen Flieger. Immer noch, immer noch, immer noch, immer noch, noch braucht man Raketen am laufenden Band. Immer noch, immer noch. Den Friedensnobelpreis bekommen noch immer die Krieger. Immer noch, immer noch, immer vertagt sich die UNO den Kopf in den Sand. Immer noch, immer noch, immer noch, immer noch sieht man im Fernsehen die Leute verrecken. Immer noch, immer noch, immer noch, immer noch schießen die jungen Soldaten im Kreis. Noch immer verstecken sich Menschen in finsteren Ecken. Und immer noch weiß man nichts anderes, als dass man nichts weiß. Dass man nichts weiß. Das Blut fließt so weit in die Welt hinaus und trägt seinen Sinn mit sich fort. Wie halten die Menschen das Weinen aus? Als einziges bleibendes Wort. Als wäre es der Sinn ihres Lebens. Als wäre es ein würdiger Schluss. Als wäre es nicht immer vergebens, als wäre es ein menschliches Muss. Sie sterben für Staat und für den Status quo. Und die Tränen sind ihr Applaus. Sie lassen es beim Alten und halten und halten und halten das Weinen aus. Wie lang bleibt's beim Alten? Wie lange noch haltet ihr alle das Weinen aus? Nach dem Zweiten Weltkrieg gab es noch den Krieg in Vietnam mit 2 Millionen Toten, den Krieg in Korea mit 2 Millionen Toten, 4 Kriege in Nahost, Kriege in Mosambik, Biafra, Bangladesch, Irland, Israel und noch einige mehr. Nach wie vor hält es auch der österreichische Staat für seine Pflicht, junge Männer das Töten zu lehren.